Hi, heute zeige ich euch, wie ihr einen Stecker bauen könnt, dass ihr die Fetcheck-Brille mit normalen Tatus-Akkus oder anderen Akkus benutzen könnt. Dazu habe ich bei Konrad den Stecker geholt. Da bin ich mit meinem alten Fetcheck-Akku hingegangen und habe denen gesagt, ich brauche den Stecker. Dann haben die mir den Stecker gegeben und den XT60-Adapter. Und daraus bauen wir dann halt das schöne kleine Ding hier. Okay, legen wir dann los. Will er nicht. So, bei dem Stecker müsst ihr darauf achten, der kurze ist der Pluspol und da außen ist halt der Minus. Bei uns bei der Fetcheck ist halt, also bei dem XT60 Adapter ist ja das Plus und Minus Ding auf der anderen Seite, also am Außenrand gekennzeichnet. Da lötet ihr halt als da drauf. So, jetzt haben wir das mal gelötet. Kontakt besteht. Wir können es ja mal kontrollieren. Fetcheck nehmen. Reinstecken. Man sieht ja, die Fetcheck leuchtet. Funktioniert. Damit aber der Stecker nicht die ganze Zeit abbricht, weil die Pins sind halt nicht so stark, habe ich mir Petex besorgt. So Knete, die halt das schnell fest wird. Da brauchen wir nur ein bisschen Messer. Messer. Schneiden wir uns ein Stück ab, brauchen wir nicht alles. Kneten das richtig durch. So, jetzt sieht gut aus. Dann machen wir das auf den Platz, wo wir das platzieren wollen. So, und so haben wir den Stecker für unsere Brille fertig. Danke fürs Zuschauen. Ciao.